Herzlich willkommen zu diesem Premium-Hörbuch in exzellenter Audioqualität. Diese von Neurowissenschaftlern, Fachärzten und Audioexperten entwickelten Anwendungen basieren auf neuesten Forschungserkenntnissen und nutzen hochmodernes Audio-Processing für die Tinnitus-Maskierung. Das Prinzip ist dabei ganz einfach. Die Klangwelten mindern akut die Stärke des Tinnitus im Hörsystem und bringen das Gehirn in vielen Fällen dazu, das störende Geräusch dauerhaft auszublenden. Der Tinnitus wird maskiert und vom Gehirn überhört, ohne länger zu stören. Alles, was Sie dazu brauchen, ist Ihr Smartphone, Notebook oder Tablet. Eine dieser Klangwelten, die speziell zur Tinnitus-Maskierung entwickelt wurden. Und hochwertige Stereo-Kopfhörer. Verwenden Sie bitte unbedingt Produkte mit einem sehr guten Klangbild. Mit dieser einfachen und hochwirksamen Methode drängen Sie den Tinnitus in den Hintergrund und wirken einer zwanghaften Fixierung auf das störende Geräusch entgegen. Zugleich bauen Sie die belastende körperliche und psychische Reaktion auf den Tinnitus ab. Die Klangwelten in diesem Hörbuch sind eine absolut sichere und sehr effektive Methode, um die Belastung durch Tinnitus akut und auf Dauer zu verringern. Wir wünschen Ihnen gute Entspannung und viel Freude bei der Anwendung. Sample complete. Ready to continue?